Kanna. Große graue Wolken drängelten sich am nächsten Morgen am Himmel. Sie schoben und schubsten sich, dass es nur so krachte. Die Blumen freuten sich auf einen kräftigen Regenguss, weil sie lange kein frisches Wasser bekommen hatten. Kanna und Gänseblümchen griffen mit ihren Wurzeln fest in die Erde und ließen sich vom Wind hin und her biegen. Ein dicker Regentropfen fiel lachend neben Kanna auf den Boden. »Jetzt habe ich dich doch verpasst, kleine Blume«, rief er. »Dabei wollte ich doch genau auf deinem Kopf landen.« Damit verschwand er in der Erde und Kanna konnte spüren, wie er an ihren Wurzeln entlang floss. Das tat gut. Der Tropfen erzählte Kanna seine Geschichte, während er sich mit der Erde verband. Er hatte lange in einem großen Meer gelebt. Nichts glich der Größe dieses Meeres. Kein Bach, kein Fluss, ja nicht einmal beides zusammen wäre so groß. Er war dort unten im Meer an vielen verschiedenen Orten gewesen. Mal in einer tiefen Schlucht, in die nicht das kleinste bisschen Licht mehr kam. Aber die Fische, die dort lebten, waren daran gewöhnt. Der Tropfen lag in dieser Tiefe in einer Felsspalte, mit vielen anderen Tropfen zusammen. »Weißt du, unter Wasser war es mir unmöglich, mich alleine zu spüren. Da unten war ich immer mit allem Wasser verbunden. Das ist schön, weil man niemals alleine ist. Aber irgendwann fragte ich mich, ob es noch etwas anderes als diese Felsspalte geben könnte. Da ließ ich mich einfach treiben und kam so an die wunderbarsten Orte. Eine Zeit lang lag ich auf einem Korallenriff. Die roten Korallen gaben einem Schwarm kleiner Fische ein Zuhause. Diese Fische glitzerten in allen Farben des Regenbogens. Sie tun den ganzen Tag nichts anderes, als hin und her zu schweben im Wasser und sich kleine Algen zu fischen, damit sie satt werden. Das tun sie mit großer Eleganz. Das kannst du mir glauben, kleine Blume. Die Korallen machen den ganzen Tag Musik. Sie sehen aus wie kleine Flöten. Wenn das Wasser durch sie hindurchstreicht, klingen immer schöne Melodien aus ihnen. Ich habe sehr gerne bei ihnen gelebt. Eines Tages kam ein großer Fisch zu dem Korallenriff. Er erzählte uns vom Ende des Meeres, dass dort der Sand, der auf dem Grund des Meeres liegt, bis hinauf über das Wasser reicht. Der Fisch hatte einmal mutig seinen Kopf aus dem Wasser gestreckt, weil er wissen wollte, was es dort gäbe. Schnell musste er seinen Kopf wieder untertauchen, denn dort oben gab es nur Luft. Aber er hatte Pflanzen gesehen, braune und grüne. Sie wuchsen lang hinauf zur Sonne. Die Sonne. Der Fisch erzählte mir, er hätte noch nie so etwas Schönes wie die Sonne gesehen. Groß und golden stand sie am Himmel. Ihre Strahlen lagen über dem ganzen Meer, welches zu ihrer Freude glitzerte wie alle Fische auf dem Korallenriff zusammen. An ihren Strahlen entlang ließen sich Wassertropfen hinauf in den Himmel ziehen. Er wusste nicht, was dann aus ihnen wurde, aber sie hatten alle einen großen Spaß an der Reise durch die Luft. Da packte mich die Abenteuerlust. Ich wollte selbst die Sonne kennenlernen und erleben, wie es ist, an ihren Strahlen entlang zu wandern. So sagte ich den Korallen und den Glitzerfischen auf Wiedersehen und schwamm an die Oberfläche. Die Sonne war noch bei ihrem Tagwerk und sammelte fleißig Wassertropfen. Ich kletterte an einem ihrer Strahlen hinauf und fühlte mich ganz schwerelos. Oh, es war ganz wunderbar, das Meer von so hoch oben zu betrachten. Alles, was der Fisch erzählt hatte, stimmte. Die Luft und das Wasser waren mit einem herrlichen Glitzern erfüllt. Als ich am Ende des Sonnenstrahls angekommen war, traf ich viele Tropfen, die sich an den Händen hielten und für eine abenteuerliche Reise bereit machten. Als die Sonne genug Wassertropfen gesammelt hatte, rief sie den Wind, damit er uns über das Meer bringen sollte. Dem Wind machte es großen Spaß, uns über Wasser und Land zu pusten. Über dieser Wiese hielt er mit seinem Pusten an, damit wir unsere Reise bei euch Blumen beenden konnten. Denn Sonne und Wind arbeiten nämlich zusammen, damit ihr nicht verdursten müsst. Mit diesen letzten Worten verschwand der Regentropfen ganz und gar in der Erde.
So war das also. Kanna war sprachlos. Aber Gänseblümchen nicht. Oh, stell dir vor, wir Blumen hätten Beine. Dann könnten wir dieses Meer auch mal sehen. Das wäre was. Kanna lächelte. Aber das tun wir doch, wenn wir trinken. Dann ist das Meer in uns. Die Farben der Fische, die Flötentöne der Korallen. Alles ist da. Ich spüre es genau. Kanna ließ eine neue kleine Blüte sprießen. Sieh mal, auf diesen Regen habe ich gewartet. Sonst hätte meine neue Blüte nicht wachsen können. Gefällt sie dir? Gänseblümchen betrachtete die Blüte und lächelte. Toll gelungen ist sie dir. Da ist ja nicht nur orange und braun, du hast ja auch etwas grün hineingemischt. Richtig hübsch ist sie geworden. Und ich konnte wieder ein Stückchen in die Höhe wachsen, weil mir der Regen die Kraft dazu gegeben hat. Bald bin ich so groß wie du, lachte Gänseblümchen und streckte die Blätter hinauf. Na ja, ein paar Mal wird es noch regnen müssen, damit ich so groß werde wie du. In diesem Moment landete Felix neben den Blumen. Entschuldigt, dass ich heute erst so spät zu euch kommen konnte. Aber Wind und Regen haben mir ganz schön die Sicht genommen. Der Vogel schüttelte sein Gefieder aus und ein paar letzte Wassertropfen landeten im Gras und glitzerten in der Sonne, bis diese sie wieder aufhob und auf eine neue Reise schickte. Da kam auch endlich Frau Maus zu ihnen. Hallo alle zusammen, das war ja ein Wetter. Beinahe wäre mein Haus voller Wasser gelaufen. Aber zum Glück hörte der Regen auf, bevor ihr mir vor die Füße in meinem Wohnzimmer laufen konnte. Felix, du siehst ja richtig gerupft aus. Komm her, ich bringe dein Gefieder wieder in Ordnung. So kannst du dich doch gar nicht bei den anderen Vögeln sehen lassen. Flink holte Frau Maus einen Kamm aus ihrer Handtasche und kämmte Felix. Noch bevor er überhaupt merken konnte, wie ihm geschah, lagen alle Federn seines Kleides wieder an der richtigen Stelle. »Das hättest du nicht zu tun brauchen«, brummelte Felix. »Ich kann gut selber auf mein Federkleid achten.« »Sicher kannst du das«, sagte Frau Maus. »Ich muss noch die Sachen trocknen, die der Regen nicht verschont hat. Ich wünsche euch erst einmal einen schönen Tag. Vielleicht sehe ich später noch einmal hier vorbei, wenn ich fertig bin.« Damit wuselte sie in ihr Haus zurück und war fleißig. Kanna strahlte Felix an. »Soll ich dir erzählen, von wo der Regen kam? Ein Tropfen wollte sich einen Spaß erlauben und mir direkt auf den Kopf fallen. Aber er hat mich verfehlt. Zum Glück, sonst wäre mir vielleicht noch eine Blüte kaputt gegangen. Wo es doch so umständlich ist, einzelne Blütenblätter nachwachsen zu lassen. Dieser Tropfen hat mir erzählt, dass er aus dem Meer zu uns gekommen war. Ich wusste gar nicht, dass es so etwas Schönes gibt, Felix. Kleine bunte Fische, die wie der Regenbogen am Himmel leuchten. Sie schwimmen den ganzen Tag umher und freuen sich an ihrem Leben. Korallen, die den Meeresbewohnern jederzeit Musik bringen. Sie sind wie kleine Flöten, durch die das Wasser pfeift. Und in der tiefsten Tiefe, wo die Sonne niemals scheint, leben sogar Fische in der Dunkelheit. Kennst du all diese Wunder auch? Nein, das wusste ich nicht. Ich fliege zwar über das Meer, wenn ich mich im Winter auf die Suche nach der Sonne mache, aber ich habe mir noch niemals vorgestellt, wie es unter Wasser aussieht. Dann ist es dort unten ja genauso schön wie hier auf der Wiese. Felix legte sich in das saftige Gras und sah verträumt in den Himmel. Stell dir nur vor, die Fische im Wasser sind wie die Vögel hier in der Luft. Wir haben auch nichts weiter zu tun, als uns am Leben zu freuen. Er lächelte. Und kleinen Blumen erklären, wo sie herkommen. Jetzt kennen wir uns erst so kurze Zeit, kleine Kanna, und du weißt schon so viel mehr als ich. Dabei wollte ich dir doch von der Welt erzählen. Gänseblümchen streckte sich und breitete die Blüte aus. Da kannst du mal sehen, Felix, oder besser hören. Du erzählst uns von Indien und der Welt, und wir erklären dir dann den Rest. Der Tag wurde noch besser, als es der Morgen versprochen hatte. Ein paar übrig gebliebene Wolken hüpften noch durch den Himmel und verloren hier und da ein paar letzte Regentropfen. Das brachte Frau Maus zu schimpfen, weil die Wolken sich einen Spaß daraus machten, gerade trockene Sachen wieder zu durchnässen. Irgendwann gab sie auf und legte sich zu Felix auf die Wiese. »Was soll es? Morgen
Morgen scheint die Sonne wieder und dann kann ich alles trocken bekommen. Felix reckte sich und grinste Frau Maus an. Ja, man muss nicht immer alles sofort erledigen. Wenn du dich zu uns gesetzt hättest, wüsstest du nun, wie es tief unter dem Meer aussieht. Kanna hat mir davon erzählt. Aber du wolltest ja fleißig sein, Federkleider kämmen und Sachen trocknen. Vergnügt lachend wälzte sich der Vogel durch das Gras. Siehst du? Alle Federn wieder durcheinander. Da konnte Frau Maus auch nicht ernst bleiben. Das kannst du aber nur, weil du weißt, wo der Kamm steckt, lachte sie. So ging der Tag mit Fröhlichkeit und Geschichten aus dem Meer lustig zu Ende. Als sich die ersten Strahlen der Sonne dunkel färbten, flog Felix in die Luft und versprach mit einem lauten Zwitschern, morgen wiederzukommen. Frau Maus wollte wieder fleißig sein und Gänseblümchen wollte da sein, wenn die anderen es auch waren. Die Sonne sammelte auf ihrem Weg zum Horizont die letzte Wolke ein und rief die Nacht herbei. Die deckte mit ihrer sanften Dunkelheit die Wiese zu und schickte die Blume mit einem leisen »Gute Nacht« zu Bett. Kanna war so müde von diesem aufregenden Tag, dass sie den Tanz Olafs und seiner Freunde glatt verschlief. Als die Glühwürmchen bei der kleinen Blume ankamen, rief Olaf leise, »Seht mal, unsere Freundin hat eine neue Blüte bekommen. Lassen wir sie schlafen. Morgen ist sie bestimmt wieder wach und erzählt uns neue Geschichten von der hellen Zeit des Tages.« Geräuschlos flog Olaf dicht an Kannas Blüte und flüsterte ihr in die schlafenden Ohren ein zartes »Gute Nacht, liebe Freundin« und begann mit seinem Tanz, um die Nacht ein wenig zu erhellen.